Diese zu veräußernde modernisierte 5-Zimmer-Doppelhaushälfte steht im Kreis Viersen. Das im Jahr 1990 erbaute Objekt verfügt über 2 Etagen. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Gebäude verfügt über einen Garagenparkplatz. Es hat 4 Schlafzimmer, ein Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 395 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 130 Quadratmetern. Das Objekt hat einen Kaufpreis von 369.000 €. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.